Hallöchen zusammen, Rupi hier. Schön, dass ihr wieder reinschaut. Leute, steht ihr oder sitzt ihr? Egal, wenn ihr steht, setzt euch hin. Denn das, was jetzt kommt, haut euch garantiert weg. Ja, weil ich das so auch noch nie in meinem ganzen Leben gesehen habe und niemals auch eine Ansatzweise dran gedacht hätte, dass ich das mal hier euch zeigen kann. Man denkt, man hat schon alles gesehen, ja, und dann begegnen dir wieder Dinge, wo du denkst, nee, ne, nee, nee, ja komm, nee. Also seid ihr bereit? Sitzt ihr stabil? Also haltet euch wirklich fest, denn, boah, Leute, da fehlen mir echt die Worte. Achtung! Ne? Ihr seht, was ich auch sehe, hier in der DreamWorks Dragon Battle Verpackung, Barf & Belch, Kotz und Würg, in der Rennbemalung. Ich glaub, ich spinn. Pfeift euch das rein, oder? Ist das der Hammer oder ist das der Hammer? Ich bin fassungslos. Soll es heißen, jetzt kommen auch die ganzen Battle Dragons nochmal mit einer Rennbemalung raus? Und wisst ihr, was der absolute Mega-Knaller ist? Der absolute Überkracher. Ja, hier mal abgesehen von diesem Beutelchen und Kotz und Würg in Rennbemalung. Also das übertrifft echt alles. Ne? Guckt euch das an, das ist der Hammer. Die Details hier, das ist unfassbar, ne? Und jetzt sage ich euch den nächsten Knaller, nämlich verarscht, Leute, verarscht. Ich hab's nur in die Tüte reingeschoben. Ja, nee, vergesst es. Das hier ist meine neueste Schmiererei, Leute. Ich habe wieder telefoniert. Seid ihr jetzt erschrocken? Komm, gebt's zu, ihr seid erschrocken. Ja, aber das war es mal wert, ne? Also, sorry, Spin Master, ne? War nur ein altes Tütchen, was ich hier noch aufbewahrt hatte, ja. Und ja, wie schon gesagt, ne? Ich habe es ja neulich in einem Video angekündigt, als ich die Action Packs hier ausgepackt habe, ne? Würde sich eigentlich mal wirklich bestens dazu eignen, dass man hier mal diese Rennbemalung Kotz und Würg zugutekommen lässt. Ja, und ich habe es tatsächlich ganz spontan gemacht. Ne? Ich habe mir angewöhnt, neben meinem Telefon diese unbemalten Mikrofiguren hinzulegen und natürlich auch meine Lackstifte, denn mit denen habe ich das hier gemacht. Also wieder keine Pinsel, wieder keine richtige Farbe, nur eben diese Lackstifte in diesem Fall. Übrigens, ne, ich habe gesehen, ich habe die mit 2 Spitzen und zwar so diese 1 bis 2 mm Spitzen und dann gibt es auch noch die hier, die 0,8 mm. Und wenn ihr die habt, da könnt ihr dann auch die Battle Dragons mit bemalen, weil die sind mega dünn. Pass mal auf, seht ihr die Spitze? Kann man sehen hier? Ganz, ganz dünn und im Gegensatz zu denen hier, die ja auch schon ziemlich verratzt sind, ja, ist das ein Unterschied wie Tag und Nacht von der Dicke her. Also ich würde mir nur noch diese ganz dünnen besorgen, denn da kann man absolut super gut, wenn einem Pinsel und Farbe nicht so liegt und man nicht unbedingt mischen möchte, kann man da super gut diese Battle Dragons mit bemalen. Ja, also die Bemalung stimmt 0,0 überein mit Kotz und Würg. Ich habe es eigentlich nur ganz, ganz grob aus dem Kopf gemacht. Ja, ich wusste nicht mehr hier, Raffnus, Taffnus, wo sitzt wer? Ich meine aber, Raffi sitzt auf der linken Seite und Taffy auf der rechten. Ich kann mich aber auch wirklich täuschen. Dann hatte ich auch nicht dieses helle Blau, was normalerweise hier verwendet wurde. Ich weiß auch, dass hier normalerweise 2 Ringe auf dem Hals sind und dass es im Schweif auch komplett anders aussieht. Und ich weiß auch, dass dieses hier von Taffnus komplett anders aussieht. Aber während dem Bemalen ist mir hier so ein schwarzer Klecks drauf getropft und dann habe ich es einfach noch vermalt. Aber ich finde, ja, kann man doch lassen, ist doch egal. Muss ja auch nicht 1:1 aussehen. Aber Hauptsache hier, dieser Kotz und Würg hat mal eine Rennbemalung, ja, auch ganz grob gemacht. Ich sag ja, neben Telefonieren, ich schalte da immer auf Lautsprecher und dann kann ich hier irgendwas nebenher machen. So, die Hörnchen vorne habe ich auch angemalt. Die Hörner hinten sind mega frei interpretiert, ne? Links und rechts schwarz gemacht, in der Mitte gelb und auf der anderen Seite außen gelb und innen
blau. So, und ebenso habe ich halt auch nur einmal hier auf dem Hals das gemalt. Ist mir dann erst, während ich es angemalt habe, eingefallen, halt, da können ja eigentlich 2 Stück hin, aber alles halb so wild. Ja, dann die Flügelseite, die 3 kleinen Kleckschen sind eigentlich auch schon zu viel, aber ich finde, die haben noch gut hingepasst. Auf dieser Seite, ja, dieses Gelbe und alles Schwarze hier ist viel zu viel. Normalerweise ist nur dieser Totenkopf. Der hat eigentlich auch keine schwarze Augen, aber ich habe es reingetupft, weil mein gelber Stift hier, wartet mal, nur dass ihr mal seht, wie dick die Spitze eigentlich ist, weil ich da keine Augen mehr aussparen konnte. Ne? Der war einfach viel zu dick. Darum habe ich es nur noch schwarz reingekleckst. Und ich sage ja, muss ja auch nicht unbedingt 1:1 dem Original entsprechen. Dann am Schweif hinten habe ich auch noch die Kleckse einmal rundherum gemalt. Dann hier einmal Schwanzspitze blau, einmal Schwanzspitze schwarz, und die Lackfarben halten auch wirklich wie eine 1. Also ich bemal das, bin natürlich sehr vorsichtig und lege es hinterher auf die Heizung, lege aber ein Blatt Papier drunter, damit hier das Plastik nicht anschmilzt. Ne? Und so werden die Farben wirklich knallermäßig trocken. Ihr dürft es aber nicht zu lange auf der Heizung liegen lassen, denn sonst platzt die Farbe auch schon wieder ab. Ne? Also ich lasse es maximal so eine halbe Stunde drauf liegen und dann ist es total trocken und es passiert auch nichts mehr. Ne? Aber ich finde es doch echt witzig, hat Spaß gemacht, die Figur hier zu bemalen. Das ist wieder mal ein nettes One of a Kind. Und ich muss immer wieder dazu sagen, ja, ich kann 0,0 bemalen. Und wenn ich das kann, dann kann das jeder. Echt. Einfach nur als kleine Idee hier mit auf dem Weg. Ich habe hier unten zum Beispiel überhaupt gar nichts bemalt. Ne? Hätte auch noch die Flügel ein bisschen bunter machen können. Hier die Krallen bemalen. Hier sind übrigens die Beine schon total auseinandergequetscht, weil das Ding schon ewig in der Tüte lag. Ich hatte Knaller. Und ich habe natürlich den Schweif hier auseinandergeschnitten. Ne? Das sieht man auch. So hat es eigentlich angefangen. Ne? Ich habe eigentlich nur so ein bisschen rumgeschnitzt am Schweif und dann dachte ich mir, ach ja komm, wenn schon soweit bist, dann bemalst doch einfach auch noch gleich. Und gut und fertig. So, also unser Mikro Kotz und Wirk, die Battle-Version in Rennbemalung. So sieht's aus. Alles klar, das musste ich euch jetzt einfach kurz zeigen. Und ich hoffe, ich habe euch mit diesem Beutelchen, mit der Tüte nicht einen allzu großen Schreck eingejagt. Aber hat wirklich Spaß gemacht. Geht schnell, in ein paar Minuten ist man fertig. Und wie schon gesagt, einfach kurz trocknen lassen. Und wenn man die richtigen Stifte hat, kann man sogar noch feiner, noch schöner, noch besser bemalen. Hier alles nochmal im Close-Up, nochmal ein bisschen näher hier gezeigt. Also kein Kunstwerk, aber nettes kleines Racing Mini von Kotzi und Würgi. So, und das stelle ich jetzt noch ganz schnell aufs Drehtellerchen. Bedanke mich fürs Zuschauen. Wünsche euch auch viel Spaß beim Repainten oder überhaupt viel Spaß mit euren Battle Dragons. Ich sag ciao, tschüsschen, bis dann, euer Rupi. Yay!